Begrüße zurück zu PES 2017. Wir stehen nun vorm nächsten Spieltag. Gegen wen treten wir überhaupt an? I don't know. Wir gehen einmal weiter. Genau. Ja. Es ist schon einige Zeit her, wo ich aufgenommen habe das letzte Mal. Über eine Woche, 2 Wochen, sowas. Wir spielen heute gegen East Anglia Town. Mal schauen, was rauskommt dabei. Man weiß es nicht genau. Naja, beide ist immer subjektiv gesehen. Ich weiß nicht, wo diese Mannschaft gerade herumlümmelt. Ja, bist du deppert, 21 Punkte runter. Warum? Wenn ich das nur wüsst, wo ich hätte hingemüsst. Ja, weißt du was, wir gehen jetzt einfach an. Wir scheißen da nicht viel um und um. Coutinho, Castledine, Schipper, Zanone, Hettich, Canning, Giorzo, Soric, Vasili, Eriksen und der Major. Probieren wir's. Mehr wie schief gehen kann's nicht. Ich entschuldige mich gleich, falls da wieder ein bisschen was jetzt in die Hose geht. Wie gesagt, ich hab schon 14 Tage oder so nicht mehr gespielt. Genau. Hoi, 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 hoi. Genau, jetzt richtige Socken, die imaginären. So, das ist ja von uns. Ein kleiner Lustiger, sich über die eigenen Leute lustig machen. Haha. Na gut, schauen wir mal. Aber wie gesagt, dieses Spiel, das hat's eh schon 300 Mal gesagt. Und nochmal zur Erinnerung, ich habe auf den Amateurschwierigkeitsgrad zurückgestellt, weil ich für den Fortgeschrittenen ein bisschen zu blöd bin. Aber wir werden später in den Fortgeschrittenen wieder hochschalten. Gut gemacht, Coutinho. Du bist der Allerbeste. Also wurscht, wir brauchen die Tore. Wir müssen die Mannschaft nach viere bringen und nicht zurück. Toll! Gut gemacht, Alter. Du bist der solidest Beste, ehrlich. Machen wir da jetzt Seitenlinien-Wrestling oder was? So viel Zeit hab ich da nicht. Schön zurück mit dem Füßchen. Ja, weißt was, wenn sie uns die Zeit geben, da ein bisschen zum Hin- und Her transpirieren, dann werden wir Inspiration bringen, hätt ich gesagt. Aber meine Lieblingsmannschaften kommen erst. Im englischen Cup, Manchester. Boah, hab ich mit denen Probleme gehabt. Nein, das ist aber auch arg, oder? Das war jetzt eigentlich, wenn der Goalie von der Gegnermannschaft den Ball grad noch mit die Händ erwischt und der Ball unter der Latten oder unter der Kanten durchgeht, ist das ja eigentlich ein Eigentor, oder? Jetzt redt der deppert, gell? Aber wir brauchen Siege, wir brauchen Siege, Punkte, wir brauchen einfach alles. Und wir brauchen natürlich im Angebot bei XXX-Lutz eine Küche. Um 27 Millionen Euro für besser situiertes Kochen. Was? Und Taki. Na, knapp daneben is auch vorbei. Ja, ruhig Blut, Coutinho, du hast schon mehr wie genug Arbeit geliefert. Was? Hupsa! Nee. Du Bresel do, du Semmelbresel, du Felix. Ja, das war unnötig, was du gemacht hast. Net aussi, zurück. In dem Fall. Also das war jetzt aber mehr wie a Schwalbe. Das war mehr wie a Schwalbe! Shocking. Ja, jetzt haben wir uns z'bleed gespielt. Der Teilnehmer am Controller bevorzugte es, blöde Sprüche zu klopfen, anstatt sich zu konzentrieren. Was bist denn du für ein Gock? Eckstroß, Eckstroß. 5-Meter-Raum bitte. Ja, es war schon wieder zu hart. Ei, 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 ei. Da machst du's mit, ha? Ja, da staunst du aber. Das is aber arg. Ja, das is aber arg. Was? Also, da geht's jetzt so wie im Hühnerstall. Bock, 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 bock. Depperter, konzentrier dich ein bissel und tu net blöd umetum blödeln. Das kann sich ja kein Mensch anhorchen. Naja. Getreu dem Motto, hier versagte auch einmal ein Coutinho. Eine Zauberwaffe. Balanciert umetum wie so ein, gar net, wie ein Elefant im Porzellanladen. Voll gut. Hey. Also irgendwie artet das jetzt grad ein bissel aus. Aber nur ein bissel. Meinst, kriegen wir vor der Pause noch ein drittes Titel? Und jetzt steht dort wieder keiner. Ich könnte euch jetzt eine Geschichte erzählen. Da wird dir Angst und Bange. Da muss ich mein Geschlecht in Frage stellen. Ja, vielleicht erzähl ich's euch irgendwann einmal. Immer dieses Abseits. Ich hab's eich eh schon gesagt, es brauchts mir übers Abseits nix verzählen, weil ich versteh's nicht. Ja. Nee, nicht eam in die Fieß, du Trottel. Ah ja, aber ein sehr ausgeglichenes Spiel. Muss man schon sagen, also. Gut. Block. Ich mein, Jungs, was is mit eich? Und da wird's elegant gelöst, ja? Der war sehr, sehr elegant. Elegant, elegant. Elegant. Dieser Torschuss hatte eine Grazie. Lecker. Wie eine warme Cola bei 35 Grad im Schatten. Ja, der war jetzt knapp. Aber der war schön, schön im Gedanken. Ja, so kann man das auch formulieren. Ipsa! Ipsa! Das waren zwei Ipsa zu viel. Coutinho, der Gedanke war schön, aber der war sich so oder so nicht ausgegangen. Das spürte ich des Morgens schon im Urinabgang. Dass der nix gewesen wäre. Das halt's jetzt aber nicht aus, oder? Ja, hilft nix, wir müssen weiterkommen. Es muss was passieren, weißt? Eckstoß, Eckstoß. Was ist das? Langer Pfosten. Warte mal. D-Zug. D-Zug erinnert eher an einen Regionalzug. Puh. Noch dämlicher kann man's ja auch nimmer gestalten, oder? Sag amal. Heast, Alter, wo laafst denn hin? Are you betrunken? Hä? Bissel beschickert. Da probieren wir's nochmal über die rechte Seite. Geh, komm. Also das war jetzt geil. Der war jetzt richtig gut. Häusl. Oh, Meister Jankov. Ne? Jankov und Coutinho. Das wird interessant. Für die letzte Viertelstunde. Plus minus 300 Minuten Verlängerung. Oder, ja, Nachspielzeit. Was ich eigentlich auch net ganz kapier. Nach was wird das berechnet? Da muss ich mich aber wirklich lang machen. Mit meinen 1,65 Meter. Oh ja. 18 Torschüsse. Und vier sind eingegangen. Jetzt stell dir mal vor, wir hätten alle verwertet. Also da wär ja, da kann ich mich selber zum Fußballspieler machen, mit meinen zwei linken Füßen. Weil jetzt stoßt's mir grad sauer auf. Fünf Schokobananen hintereinander gegessen. Ja, dieser junge Mann kam aus dem Nichts. Wahnsinn. Dieser Junge kam aus dem Nichts. Ah, nein. Dankeschön, dankeschön, dankeschön. Ah, herrlich. 19 Schüsse aufs Tor. Toll. Kenny, du bist, wow. Ich sag nur, wow. Weiter bitte. Wir werden jetzt an der Mannschaft nichts verändern. Wir sind jetzt schon auf Platz 4 vorgerückt und es wird noch eine Weile dauern. Das kann ich dir jetzt schon versprechen erst, gell? Piazza gestiegen, sehr schön. West Midlands City. Wir werden dort mal in diese Richtung jetzt einmal nix machen. Wir werden jetzt mal einige Zeit spielen, damit ma vieri kummen. Und mehr wolle ma net. Also dann, ich hoff, du hast jetzt ein bissel Spaß gehabt in den letzten 21, 20 Minuten. Wir speichern jetzt ein bissel. Genau. Und ich hoff, wir sehen uns das nächste Mal wieder, wenn's dich interessiert, heißt's. Überlass ich an jeden, wie er's grad handhaben will. Baba dabei.